So. Wir sind da. Okay. Guten Morgen. Pastor Tim hier von Baptisten Gemeinde Hamburg-Stellingen. Wir grüßen dich im Namen unseres Herrn und wir möchten heute Römer Kapitel 1 zu Römer 1, 14 bis 16 werden wir lesen. Römer 1, 14 bis 16. Bevor wir das lesen und beten, erwähnen wir kurz, Annelie Wegener hat Geburtstag am 26. Wir gratulieren Annelie, Gottes Segen zum Geburtstag nachträglich. Annelie Wegener am 26. Und heute hat unser Jason Geburtstag. Er ist 15 Jahre alt geworden heute. Und wir feiern uns als Familie sein Geburtstag, freuen uns im Herrn. Ja, wir kommen zu unserem Bibeltext. Ich glaube, ich habe nichts anderes zu erwähnen. Wie wir immer sagen, am Mittwoch haben wir unsere Gebetsstunde, also normalerweise bei der Gemeinde, aber auch mit Gebetsliste kann man das von Vicky Ebo bekommen, Gebetsliste, aber das erwähnen wir also ein bisschen deutlicher am Mittwochabend. So lesen wir diesmal Römer Kapitel 1, 14 bis 16 und anschließend möchten wir zusammen beten. Römer Kapitel 1, Vers 14 schreibt der Apostel Paulus: Ich bin ein Schuldner, sowohl den Griechen als auch den Barbaren, sowohl den Weisen als auch den Unverständigen. Darum bin ich bereit, so viel an mir liegt, auch euch in Rom das Evangelium zu verkündigen. Denn ich schäme mich des Evangeliums von Christus nicht, denn es ist Gottes Kraft zur Errettung für jeden, der glaubt, zuerst für den Juden, dann auch für den Griechen. Lasst uns beten. Danke, lieber himmlischer Vater, für dein kostbares, ewiges Wort. Sprich zu uns jetzt in dieser Web-Gottesdienstzeit aus deinem Wort, Herr, das, was du für uns hast. Wir freuen uns darüber. So jemand hier unter uns ist heute, ohne Christus möge sie oder er zu Jesus finden. Heute noch. Und wir, die wir dich kennen als Herrn Heilen, helf uns voran, mit dir in der Heiligung zu glauben, zu wissen, was Ungläubigen von uns als Gläubigen erwarten, was die suchen in uns, Herr, als Kinder Gottes, und dass wir das zu deiner Ehre tun. Wir beten all dies in Christus Namen. Amen. Ja, was erwarten Ungläubigen von uns als Kinder Gottes? Christsein ist verbunden mit dem Lebenswandel. Es ist nicht egal, wie du vor der Welt wandelst, also lebst. Dein Verhalten vor Ungläubigen kann dazu führen, dass einer sich zum lebendigen Glauben an Christus bekehrt. Oder es kann anderes ausgehen, also dass Ungläubigen enttäuscht werden und eher verhindert werden durch deine oder meine Verhalten, an die Entscheidung für Christus zu treffen. Willst du Menschen helfen, zum Herrn zu kommen? Willst du auch andere Gläubigen ermutigen und ermuntern durch dein Verhalten als Kind Gottes? Ja, es gibt 5 wichtige Handlungen für dich und für mich zu beachten in Bezug auf unser Zeugnis vor der Welt, vor Ungläubigen, also dass wir sie eher dazu verhelfen, zum Glauben an Christus zu kommen. Also erstmal zeige, dass du an ihren Seelen Interesse nimmst. Als Kind Gottes, du sollst Ungläubigen zeigen, du nimmst Interesse an ihrer Seele. Ja, du bist ein Schuldner. Das schreibt Paulus hier in Römer 1, 14. Denn ich bin ein Schuldner, Griechen und Barbaren, also Weisen und Unweisen. Er sah es wichtig, dass er also Menschen auf Christus Jesus hinweist, und er sah sich als ein Schuldner.
Zweitens, du sollst auch bereit sein. Und so schreibt der Apostel Paulus unter Leitung des Heiligen Geistes in Römer 1,15, darum bin ich bereit, so viel an mir liegt, auch euch in Rom das Evangelium zu verkündigen. Du bist ein Schuldner, du sollst bereit sein. Und drittens, du solltest dich des Evangeliums nicht schämen. Dann sagt der Apostel Paulus, Römer 1,16, denn ich schäme mich des Evangeliums von Christus nicht, denn es ist Gottes Kraft zur Errettung für jeden, der glaubt, zuerst für den Juden, denn dann auch für den Griechen. Also wir sollten uns nicht schämen davor, dass wir an Christus Jesus glauben. Wir sollten uns nicht schämen, anderen zu Jesus einzuladen, zum Glauben an ihn einzuladen. Ja, zeige, dass du an ihren Seelen Interesse nimmst. Und Nummer 2, lebe, wie ein Christ leben sollte. Ein siegreiches Leben kannst du in Christus Jesus führen. Römer 8,37 steht es, aber in dem allen überwinden wir weit durch den, der uns geliebt hat. Denn ich bin gewiss, schreibt wieder hier Apostel Paulus, ich bin gewiss, dass weder Tod noch Leben, weder Engel noch Fürstentümer, noch Gewalten, weder Gegenwärtiges noch Zukünftiges, weder Hohes noch Tiefes, noch irgendein anderes Geschöpf uns zu scheiden vermag von der Liebe Gottes, die in Christus Jesus ist, unserem Herrn. Nichts kann dich von der Liebe des Herrn scheiden. Du kennst Christus, du gehörst ihm, es kann dir nicht scheiden von seiner Liebe. Lebe ein siegreiches Leben. Lebe wie ein Christ, siegreich im Herrn. Zweitens, deine Sünden solltest du auch in deinem Leben kurzfristig bekennen. Lesen wir in 1. Johannes 1, Vers 8 bis Kapitel 2, Vers 2, wenn wir sagen, dass wir keine Sünde haben, so verführen wir uns selbst und die Wahrheit ist nicht in uns, schreibt Johannes. Er schließt sich auch hier ein als Kind Gottes. Wenn wir aber unsere Sünden bekennen, so ist er treu und gerecht, dass er uns die Sünden vergibt und uns reinigt von aller Ungerechtigkeit. Meine Kinder, dies schreibe ich euch, damit ihr nicht sündigt. Und wenn jemand sündigt, so haben wir einen Fürsprecher bei dem Vater, Jesus Christus, den Gerechten. Und er ist das Sündopfer für unsere Sünden, aber nicht nur für die unseren, sondern auch für die der ganzen Welt. Bekenne deine Sünden dem Herrn kurzfristig, wenn du weißt, ich habe Böses gedacht, gesagt oder gehandelt. Bekenne das dem Herrn und bring das mit anderen in Ordnung, wo das notwendig ist. Aber das heißt ein siegreiches Leben, ein Leben, wo wir die Sünden dem Herrn bekennen. Ein Leben wie ein Christ. Und dann noch was gehört zu das, indem dass wir als Christen leben sollten, eine Bereitschaft mit anderen zu teilen. In Matthäus 5, also in Bergpredigt, Matthäus 5, ab Vers 40, lesen wir, und dem, der mit dir vor Gericht gehen und dein Hemd, nehmen will, dem lasse auch den Mantel. Und wenn dich jemand nötigt, eine Meile weit zu gehen, so gehe mit ihm 2. Gib dem, der dich bittet, und wende dich nicht ab von dem, der von dir borgen will. Also Bereitschaft zu teilen, auszuhelfen und für anderen da zu sein. Und noch ein Punkt hier, als ein Christ zu leben, heißt nämlich eine Festigkeit im Herrn. Fest im Herrn sein, überzeugt sein von deinem Glauben. Da lesen wir in 1. Korinther 15, 58, darum, meine geliebte Brüder, seid fest, unerschütterlich, nehmt immer zu in dem Werk des Herrn,
weil ihr wisst, dass eure Arbeit nicht vergeblich ist im Herrn. Dieser Vers steht am Ende jenes Kapitels in 1. Korinther über die Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus und auch dementsprechend unsere Auferstehung ist auch gewiss, dass wir die Ewigkeit bei ihm verbringen. Darum ist unser Dienst, unser Werk im Herrn nicht vergeblich, sondern von ewiger Wert. Und freue dich darum und sei unerschütterlich in ihm. Auch in 1. Korinther 4,2 lesen wir, im Übrigen wird von einem Haushalter nur verlangt, dass er treu erfunden wird. Dem Herrn treu dienen. Manchmal kann es dir und mir vorkommen, dass das, was wir im Moment tun, also uns misslingt, irgendwie schief geht oder wir bringen etwas nicht zustande, wie wir das also erledigen wollen. Aber Hauptsache ist, treu mit dem Herrn in seinem Wort, im Gebet und Dienst gehen und sei treu und der Herr wird das belohnen. Ja, noch was, also erstmal zeige den Ungläubigen, dass du Interesse an ihrer Seele nimmst. Zweitens, lebe, wie ein Christ leben sollte. Drittens, sei fröhlich im Herrn, sei fröhlich. Und das gehört also ein bisschen dazu mit dem, was wir eben, die Festigkeit eben besprochen haben. Sei fröhlich im Herrn. 1. Thessalonicher 5,16, freut euch alle Zeit. Also in Philipper 4,4, freut euch im Herrn alle Zeit. Abermals sage ich, freut euch. Wieso? Was heißt das? Ihr abermals freut euch. Wir haben manchmal traurige Geschichten. Wir bekommen manchmal die sogenannten Hiobsboten, also schlechte Nachrichten. Wie können wir dann andauernd Freude im Herrn haben? Ja, indem dass wir diese Gewissheit haben. Wir sind in ihm gerecht, geborgen, angenommen, geliebt und haben ewiges Leben. Und egal wie es hier geht, egal wie es hier aussieht, wir kommen zu ihm in den Herrn und unser lieber himmlischer Vater verlässt uns nie. Da kannst du dich freuen im Herrn, du kannst fröhlich im Herrn sein. Und dann noch ein Punkt, sei völlig überzeugt, dass du die Heilssicherheit hast und erzähle diese biblische Wahrheit anderen weiter. Johannes 5,24 sagt Jesus, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wer mein Wort hört und dem glaubt, der mich gesandt hat, der hat ewiges Leben und kommt nicht ins Gericht, sondern er ist vom Tod zum Leben hindurchgedrungen. Du bist zum Glauben an Christus gekommen, du bist vom Tod zum Leben hindurchgedrungen. Du hast schon ewiges Leben, nicht in deinem Körper. Dein Körper wird alt, du wirst wie jeder andere, wirst du eines Tages sterben, wenn der Herr nicht dich am Leben entrückt. Aber du hast die Gewissheit, du kommst in den Himmel. Jesus sagt, ich halte dich in meine Hand, Johannes Kapitel 10, und du bist auch im Hand des Vaters geborgen und sicher. Und so die ungläubigen Leute um uns herum wollen sehen, dass du deine Heilsicherheit hast, dass du gewiss bist, ich gehöre Jesus Christus, ich komme zu ihm, wenn ich sterbe, und daran kann ich fest glauben. Wieso? Weil Christus auferstanden ist. Christus ist auferstanden und das ist wiederholt belegt, also von mehreren Zeugen auch bezeugt worden nach seiner Auferstehung, und es gibt aller Hinweis, dass Jesus auferstanden ist, und weil er lebt, wirst du auch ewig leben. Also die Überzeugung deiner Heilsicherheit und dass du in den Himmel kommst. Ja, und da gibt es also noch eins hier, sei dem Herrn gehorsam, vertraue ihm und diene ihm. Also die Ungläubigen würden erwarten von dir und mir, dass wir Gottes Wort lesen und lernen und danach handeln. Und das heißt auch in jedem Hinsicht Gehorsam dem Wort Gottes leisten und Vertrauen auf den Herrn und ihm treu zu dienen. Psalm 100, Vers 2 heißt es, dient dem Herrn mit Freuden, kommt vor sein Angesicht mit Jubel. Und wieder
in Römer 7, Vers 6, Römer Kapitel 7, 6, jetzt aber sind wir vom Gesetz frei geworden, da wir dem gestorben sind, worin wir festgehalten wurden, sodass wir in neuen Wesen des Geistes dienen und nicht im alten Wesen des Buchstabens. Wir dienen dem Herrn aus Freude, nicht aus Muss, nicht weil wir dazu gezwungen sind, sondern es ist eine Freude, tagtäglich mit dem Herrn zu gehen, eine Freude, in ihm geborgen zu sein, eine Freude, Gemeinschaft mit ihm andauernd pflegen zu dürfen im Gebet, im Nachsinnen an sein Wort und eine Freude, das anderen weiter zu erzählen. Nicht nur durch unsere Worte, sondern auch durch unsere ganze Lebenseinstellung. Ja, möge der Herr dir und mir helfen, Herr, als Schuldner, unsere Mitmenschen gegenüber bereit zu sein, das Evangelium anderen weiterzugeben, denn das ist Gottes Kraft zur Errettung für jeder, Jude und Nicht-Jude. Und das sollten wir mit Freude, diese frohe Botschaft, anderen weiter erzählen. Ich hoffe, dass der Herr dich ermutigt hierdurch. Wir wünschen euch einen schönen Tag, eine schöne Woche mit dem Herrn. Wir treffen uns wieder am Mittwoch um 19 Uhr. Eine schöne Woche dem Herrn befohlen.